Hallöchen meine Lieben, willkommen zu einem neuen Video bei RRG Racing. Wir haben heute hier einen X5 50i. Dieser Wagen hat bereits eine Software von einem anderen Tuner. Der Kunde hat mich angerufen, hat gesagt, du pass auf, nach der Optimierung habe ich festgestellt, dass das Fahrzeug auch mehr Leistung hat. Gar kein Thema, aber das Fahrzeug macht irgendwie komische Klingel-Rasselgeräusche im oberen Drehzahlbereich seit der Optimierung. Dann haben wir uns eine halbe Stunde über das Fahrzeug unterhalten. Er hat mir so ein bisschen erklärt, dass das so sein kleines Baby ist und er möchte, dass das vernünftig läuft.